Kurt Tucholsky, Augen in der Koststadt Wenn du zur Arbeit gehst am frühen Morgen, Wenn du am Bahnhof stehst mit deinen Sorgen, Da zeigt die Stadt, der Asphalt glatt, Die Menschen trichter Millionen Gesicht, Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick, Die Frauen, Lopeden, die Leder, Was war das? Vielleicht ein Lebensglück? Vorbei, erwähnt, nie wieder, Du gehst dein Leben lang auf tausend Straßen, Du siehst auf deinem Gang, die dich vergessen, Ein Auge wimmt, die Seele klingt, Du hast gefunden, nur fünf Sekunden, Zwei fremde Augen, ein kurzer Blick, Die Braue, die Peelen, die Leder, Was war das? Kein Mensch, der die Zeit zurück, Vorbei, verweht, nie wieder, Du musst auf deinem Gang durch Städte wandern, Siehst einen pulcher Klang, Den fremden Andern, Es kann ein Fein sein, Es kann ein Freund sein, Es kann im Kampf für deinen Genosse sein, Er sieht hinüber, Und sieht voll über, Zwei fremde Augen, Ein kurzer Blick, Die Braue, Die Peelen, Die Leder, Was war das? Von der großen Menschheit ein Stück, Vorbei, Verweht, Nie wieder, Verweht, zurück in den Rauschen an, Vielen Dank.